So, eins mach ich noch. Und dann hab ich wieder viel gut Material zum Rendern. Wir spielen jetzt gegen Hertha BSC Berlin und die sind Platz 16. Das heißt, die sind auf einem Abstiegsplatz und könnten im Grunde leichte Beute für uns sein. Aber unser Kader ist nicht fit. Alter, pass auf mal auf. Dann mal. Wird dann Lahm einer, oder? Dafür nehmen wir noch Ochs mit. Mascherano, pass mal auf. Navio ist nicht fit, Rincon ist nicht fit. Dann bleibt der draußen. Auf der linken Seite wieder mal Ding spielen. Çalhanoğlu. So, wo haben wir denn alles? Tesche, wo sind die schon? Ach so, nehmen wir mal Tesche mit, der kann nämlich links und rechts spielen. Ja, Beist und Mascherano lassen wir erstmal drin, hat. So, Trikot, pass auf. Oh, die Berliner sind ja sehr bunt, gell? Und die lassen wir mal so spielen, oder? So, am heutigen Spieltag treffen der Hamburger SV auf Hertha BSC Berlin. Die werden wahrscheinlich um den Klassenerhalt kämpfen. Wir können, ja, wir können fast um mitmischen, gell? Wir sind im Moment Vierter in der Tabelle. Haben zuletzt eine super Leistung abgeliefert gegen Leverkusen. Und bisher sind wir noch ohne Niederlage, aber ja, gegen so kleine Gegner sollte man vielleicht nicht vorlaut sein. Da kann es schnell mal nach hinten losgehen. So, Marcell Jansen. Van der Vaart. Lasogga. Gegen seinen Ex-Verein. Drin ist er. Das, mein ich, war sein vierter Saisontreffer. Und wieder mal ein Blitztor von den Hamburger. Das haben wir jetzt langsam richtig drauf, gell? Da kommt der Ball auf Van der Vaart. Der spielt auf Beister weiter. Beister auf Lasogga. Und der kann sich da durchsetzen. Und aus ungefähr 16 Meter haut er das Ding rein, gell? Und Thomas Kraft hat da schlecht ausgeschaut. Der war, mein ich, noch dran. Ja. Aber hat das Ding nimmer abwehren können. Pass auf, das schauen wir uns nochmal an. Und zwar ein bisschen genauer. Das war der Ball von Beister auf Lasogga. Der setzt sich durch. Kann schießen. Ja, vom Knie aus. Springt ins Tor rein. Ja, somit steht 1:0 für Hamburg. Ja, liebe Berliner, so wird es natürlich nichts mit dem Klassenerhalt. In der Realität sind sie besser dran, gell? Die sind ja ziemlich weit oben. Und das als Aufsteiger. Dafür ist Hamburg in der Realität ziemlich weit unten. So, Kluge. Und Jansen klärt zur Ecke. Na, zum Einwurf. Abstoß, besser gesagt. Jetzt hätt ich gemeint, es gibt Ecke. Und wieder Lasogga. Lasogga. Das war aus Alu. Jansen. Beister. Aslan. Und Kraft kann ihn halten. War gut pariert. Ramos. War ein fairer Zweikampf, auch wenn's nichts ausgeschaut hat. Oh, der war fast gut durchgekommen. Baumjohann, Lustenberger, Kluge. Wieder Kluge. Langkamp. Skjelbred. Auf Pekarik. Ben-Hatira. Und Mascherano. Ja, Franz kann den Ball abnehmen. Baumjohann. War das Foul, oder? Schon, gell? Gibt einen Freistoß. Beister klärt es. Ramos. In der Mitte läuft er, ne? Und Van der Vaart. Omat, wer ist denn das? Aslan. Den erwischt er aber nicht. Ben-Hatira. Ja, im Moment haben wir wirklich einen guten Lauf, gell? Und können die meisten Spiele gewinnen. Aber ich glaub, das kommt dann mal andersrum, dann werden wir einige Spiele verlieren. Langkamp. Und die Fans haben da scheinbar ein Foul gesehen. Der Schiedsrichter allerdings nicht. Baumjohann auf Ben-Hatira. Immer noch Hatira. Van den Berg. Und Jansen hat das vor Adler geklärt. Kluge. Gut gemacht. Skjelbred auf Baumjohann. Ramos. Immer noch Ramos. Ich glaub, das war der Typ, der am Wochenende den Bayern das Tor gehaut hat. Derweil der Ball auf Van der Vaart, den erwischt er. Pekarik. Weiter Ball, der kommt allerdings nicht an. Mascherano. Ja, Berlin spielt schon fleißig mit, gell? Es fehlt ihnen gerade die richtige Chance. Ja, Alter. Ja, das war voller Körpereinsatz. Und gibt Freistoß für die Hamburger. Jansen. Aslan. Lahm. Und da war Van der Vaart scheinbar zu klein, gell? Ja, zur Halbzeit steht's 1:0 für Hamburg. Wieder mal durch ein Blitztor. Wie schon die Spiele davor immer. Das ist die Frage, wollen wir schon wechseln? Beister. Ich glaube, es macht keinen großen Unterschied, oder? Wenn wir den jetzt außer dann. Dun mer halt emol en Pass auf. Dun mer mol Tesche eini. Oder Ochs. Der war besser dra, gell? So, zweite Halbzeit. Beister geht oba. Und Ochs kommt dafür. Hertha scheinbar unverändert. Ramos. Oh, das war natürlich der Pass, genau. Ja, wie gesagt, war ein richtiger Pass und dann kann der vielleicht einigehen. Und so ist es auch. Ben-Hatira macht es. Das hab ich vorher grad angesprochen, dass die irgendwie grad ihre Chance brauchen. Ja, jetzt haben die ihr Blitztor geschossen. Also ganz unverwundbar sind wir natürlich auch nicht. Lasogga. Ja, wieder mal Lasogga. Schlecht verteidigt. Und somit ist er Doppelpacker. Nochmal, da hat er sich einen Ball geholt. Und dann ist er losgeflitzt. Ich wollte eigentlich querlegen, gell? Aber dann hat er nochmal gekriegt und macht es einfach mal. Und somit führen wir wieder 2:1. Van den Berg. Langkamp. Und Lasogga. Immer noch Lasogga. Ben-Hatira, das war grad der Typ, der den Ausgleich geschossen hat. War allerdings von kurzer Dauer. Und das war kein Foul, oder? Dafür war das ein Foul. Ja, war ungefährlich. Und ich muss sagen, bisher hab ich noch kein Gegentor gekriegt durch einen Freistoß. Bei 2013 ist das ja, wie gesagt, ist das viel schneller gegangen. Allerdings hab ich auch noch kein Tor geschossen per Freistoß. Lustenberger. Ja, da verspringen mir Ballen. Aslan. Abseits. Ja, genau. Das war Abseits von Jansen. Und zwar deutlich. Ben-Hatira. War auch ein Missverständnis. Pass auf Lahm. Mascherano. Lasogga. Gut, da wird er unsauber vom Ball getrennt. Und der war ungenau, gell? Der war noch ungenau von uns. Aber das war abseits, gell? Jansen war zwar noch dran, aber dennoch war der Gegenspieler im Abseits. Wieder Ramos. Was war das? Kleiner Rempler von uns. Gibt Freistoß. Und war net mal so schlecht geschossen. So, da haben wir Ramosch zerlegt. Der hat sich scheinbar verletzt. Wird Gelb geben. Schon, oder? Gegen Mascherano. Ja, hat übel ausgeschaut. Den haben wir grad terminiert. Ja, Ramosch geht runter und es kommt Allagui, glaub ich, wenn ich das richtig gesehen hab. Den haben wir nämlich grad ins Krankenhaus geschickt. Lasogga. Und wir könnten eigentlich auch nochmal wechseln, gell? Wir haben ja. Pass auf. Da haben wir mal Daniel Carvalho, ne? Und vorne kann man normal Campbell bringen, gell? Der braucht auch Praxis. Da ist er schon, der neue Mann, Allagui, das gelbe Brett jetzt. Wieder Allagui. Im Abseits. So, und somit kommen unsere frischen Spieler. Vielleicht können die noch irgendwie einen Schlusspunkt setzen. Das war ich nicht, der ist selber hingefallen. Ben-Hatira. Kluge. Ja, jetzt wird's schon langsam härter, das Spiel. Jansen, glaub ich, war das. So, Vorsicht, die möchten natürlich einen weiten Pass spielen. Skjelbred. Ronny, der verliert, ne? Ja, das war die Chance. So, jetzt aber weg damit. So, Van der Vaart startet. Franz hinter ihm. So, das ist der Schlusspunkt. Van der Vaart, 3:1. Und das war mal wieder ein richtig guter Konter von uns. Ja, der Ball ist von Campbell gekommen. Und Van der Vaart mit letzter Kraft dann flitzt er da hinten da rundum. Und Franz kann ihn auch nicht mehr irgendwie groß behindern. Und somit steht's 3:1 für den Hamburger Sportverein. Und das tät ich sagen mal, ja, ich tät sagen, das war's, oder? Für die Berliner. Das wird nix mehr. Daniel Carvalho. Wieder Van der Vaart, der hat noch nicht genug, oder wie? Kluge. Ben-Hatira. Und das war abseits. Was gibt's? 5 Minuten. Spinnt der? Aber gut, das bringt die Berliner auch nicht mehr viel. Dafür gibt's nochmal Ecke für uns. Moment. Ungefähr wieder so einer. Es gibt jetzt nochmal Ecke, oder was? Ja, von der anderen Seite. Schon wieder Campbell. Es schießt doch Van der Vaart die Ecken. Gut, dann, diesmal hat er kein Problem gehabt. Van den Berg. Ja, das war's. Und es ist unser nächster Sieg, der dritte, meine ich, in der laufenden Saison. Und die Berliner waren ziemlich chancenlos, bis auf einmal die eine Aktion halt, wo sie das Tor gemacht haben.